Hallo zusammen und willkommen zur Fußball-Weltmeisterschaft 2018. Und natürlich, wie alle 4 Jahre wieder, haben wir mal wieder das Problem eines Gesetzes, das so ein bisschen durchgedrückt werden soll, während niemand so richtig zuguckt. Dieses Mal ist es das Leistungsschutzgesetz oder auch das Quatschgesetz, der Artikel 13, wie könnte man es noch nennen? Uploadfilter, Informationsfreiheitsverlust, Zensurgesetz, ich glaube, das reicht erstmal. Also so, jetzt habt ihr schon mal grob eine Ahnung, um was es gehen soll. Die EU, also dieses Mal sind wir nicht auf Deutschland weit ausgeartet, sondern gleich auf EU-weit. Es geht um ein neues Urheberrechtsgesetz und ja, das Ganze will so ziemlich das Internet zerstören. Ich habe hier einfach mal einen ganzen Haufen Quellen und zwei Sachen, die man dagegen machen kann. Und dann fällt mir in meinem Kopf zumindest schon mal eine dritte ein, die verrate ich jetzt aber noch nicht. Ich packe natürlich alle Links auch in die Beschreibung, also keine Sorge. Im Endeffekt macht es ein Journalist auch nicht anders, ist mir aufgefallen, weil ja, die kopieren ja auch einfach nur Quellen. Ich zeige euch wenigstens meine Quellen und habe hier schön Sachen markiert, die ich euch ganz kurz vorstellen möchte. Um was geht es erstmal ganz grob bei diesem Urheberrechtsschutz oder Leistungsschutzgesetz? Naja, es ging erstmal darum, ich hole mal ein bisschen aus, das zeige ich euch nachher noch. Es ging erstmal darum, dass dass die Presseleute sich ein bisschen auf den Schlips getreten fühlen, weil, naja, Google kopiert quasi einfach den Inhalt von ihren Artikeln und packt den bei Google News einfach so zum Lesen rein. Das bedeutet so viel wie, ja, wenn ich jetzt auf meiner Webseite, sagen wir mal, ich bin ein richtiger Journalist, also nicht einfach so ein YouTuber, der hier vielleicht ein bisschen was labert, dann würde Google einfach meinen Text kopieren und bei sich einfügen sozusagen. Und das ist ja an für sich ja nicht so schlimm, sag ich jetzt mal. Das Problem ist, dass es urheberrechtlich eben doch schlimm ist, weil die Zeitungen natürlich dann kein Geld mehr verdienen, weil niemand mehr auf ihre Webseite geht und dadurch niemand mehr ihre Werbung sieht. Doof gelaufen, und ja, das ist halt, da fühlen die sich nicht ganz so glücklich behandelt und deswegen wollen die jetzt ein neues, oder besser gesagt der Axel Springer Verlag möchte ein neues Leistungsschutzgesetz für eben Presse oder ja, für Zeitungsmenschen. Auch weil so ein bisschen ihre Anzeigen natürlich dann alle rüberwandern zu Google und Google verdient das Geld und sie haben eigentlich die Arbeit damit. Soweit, so gut. Das Ganze soll jetzt umgesetzt werden durch eine Art oder was heißt eine Art? Es sollen Upload-Filter installiert werden bei jedem. Und ja, das habe ich hier auch mal so ein bisschen markiert. Es sollen Upload-Filter installiert werden auf jeder Seite, wo ein Nutzer irgendwas hochladen kann. Das heißt, zum einen natürlich YouTube, da gibt es eh schon einen Upload-Filter. Das ist so ziemlich die einzige Seite, die sich nicht wirklich ändern wird, zumindest in meinem Kopf merke ich das. Oder habe ich mir das so überlegt, dass YouTube eigentlich relativ gleich bleibt. Die haben schon einen Upload-Filter drin und genauso wie es bei YouTube ist, kann man sich das auch ungefähr vorstellen. YouTube, wenn ich jetzt da, sagen wir mal, ich streame irgendein Game, habe ich schon gemacht. Und wir haben da auch Life is Strange gezockt. Und da war tatsächlich, also das Gaming an sich, alles kein Problem, aber da war Musik drin. Von irgendjemandem, der halt selbstständig diese Musik komponiert hat und sie Life is Strange, also den Entwicklern von Life is Strange Don't Not, zur Verfügung gestellt hat. Und die haben dann die Rechte natürlich gehabt. Jeder, der das Spiel spielte, durfte diese Musik auch anhören, logischerweise. Sonst wäre es ein bisschen doof gewesen. Aber jemand, der streamt, der hat natürlich dann auch diese Musik, die da läuft. Und YouTube filtert das automatisch. Der erkennt automatisch, bam, hier ist jetzt Musik, die eben vielleicht unter einer anderen Lizenz läuft. Das machen die alles vollautomatisch. Und dann wird erstmal hier gesagt, okay, warte, entweder wir sperren dein Video, oder die Leute, die dann eben die Musik gemacht haben, die bekommen einen gewissen Anteil davon. Und so soll das jetzt auf jeder Plattform laufen. Das heißt, wenn ich jetzt bei Twitter irgendwas teile, zum Beispiel eben auch sollen da eben Zeitungsartikel und auch Links zu Zeitungsartikeln, also es ist schon sehr weitreichend, die sollen erstmal gesperrt werden, weil darin ist natürlich urheberrechtlich relevantes Material. Das heißt, alles, was ich noch teilen darf, ist auch wirklich aus meiner Feder. Das heißt, ich darf euch jetzt theoretisch dann in Zukunft auch nicht mehr sowas hier eben zeigen, denn ich zeige euch ja im Endeffekt einen Zeitungsartikel hier. Das ist ja nichts anderes wie ein Artikel. Und ich zeige euch sogar den Link. Das heißt, im Endeffekt teile ich auch den Link. Das heißt, das, was ich jetzt gerade mache, darf ich später nicht mehr machen. Ja, es ist schon sehr, sehr weitreichend. Also diese Upload-Filter, die müssen dann auch
überall installiert werden. Und hier kommen wir zu einem kleinen Punkt. Ich weiß, es gibt mittlerweile so fucking viele Videos dazu, was dieser Artikel 13 bzw. dieses Leistungsschutzrecht eigentlich macht. Ich glaube, keiner von diesen Artikeln oder keiner von diesen Leuten betont auch mal die Seite für Informatiker. Wenn ihr eine Website schreiben wollt, dann müsst ihr einen fucking Upload-Filter installieren bei euch, so groß wie YouTube. Das heißt, ihr müsst euch, weil sowas kann man ja, ich meine, wenn ihr irgendwie Bildmaterial hochladet, wer garantiert euch, dass nicht ein Nutzer einfach einen Screenshot hiervon macht, also von diesem Zeitungsartikel, und das als Bild hochlädt, sprich nicht als Text? Wie zur Hölle wollt ihr das analysieren? Ihr braucht eine Bilderkennung. Ihr müsst per Bilderkennung überprüfen, ob das jetzt urheberrechtlich zensiertes Material ist oder nicht. Bei Text genau dasselbe. Also das heißt, wenn ihr ein Forum betreibt, muss jeder einzelne Post gefiltert werden. Ist da ein Bild dabei, was eventuell urheberrechtlich geschützt ist? Ist da vielleicht ein Text dabei, der irgendwo gestanden hat? Das ist so unglaublich weitgreifend. Bei Videos keine Frage sowieso. Und bei Ton auch. Also wenn ich jetzt hier gerade spreche, dann müsst ihr überprüfen, ob ich jetzt quasi hier ablese. Also mit dem drohenden EU-Leistungsschutzrecht, bam, wird zensiert. Das heißt im Endeffekt, ihr habt keine Chance. Wirklich. Also als Betreiber von einer Plattform seid ihr komplett im Arsch. Spracherkennung funktioniert noch nicht mal richtig von Google oder Microsoft oder von anderen Konsorten hier, von den richtig Big Playern. Und ihr als Ein-Mann-Kajüte sozusagen sollt hier jetzt solche Filter installieren, die Bildanalyse machen, Tonanalyse. Ganz zu schweigen von dem ganzen Aufwand, den ihr mit dem Entwickeln von solchen Upload-Filtern habt, ist es einfach auch nur eine mega Leistungserschwernis für euch. Ihr könnt es natürlich auch alles manuell prüfen, dann müsst ihr jeden Upload von Hand prüfen. Viel Spaß dabei. Das heißt, kleine Foren, kleine Leute haben keine Chance mehr. Die können nichts mehr von anderen Usern irgendwie erlauben. Das heißt, ein Forum oder alle Foren, die ihr kennt, werden dicht gemacht. Es wird immer nur noch, oder es kann nur noch, ohne dass man verklagt wird, es kann nur noch solche Artikel geben, die man auch wirklich selbst geschrieben hat, sprich solche Zeitungsdinger wie hier zum Beispiel, das geht noch. YouTube kriegt es vielleicht auf die Reihe, die haben schon einen recht guten Upload-Filter. Twitter wird es wahrscheinlich auch schaffen, Facebook gerade so, Google News wird wahrscheinlich verschwinden, aber ja. Dann noch was weiteres, was für Informatiker vielleicht auch relativ kritisch ist, nämlich das Analysieren von öffentlich verfügbaren Daten. Das ist auch in diesem Leistungsschutzrecht dabei. Sprich, wenn ihr irgendwie mal einen Webcrawler macht, dann müsst ihr dafür bezahlen. Das steht ein bisschen weiter unten. Auch das Teilen von Links kann kostenpflichtig werden. Sprich, wenn ich jetzt über Twitter einen Link teile, dann ist auch das schon kostenpflichtig für den Teiler. Ja, das ist natürlich ein bisschen arg behindert, sage ich jetzt mal, aber ist noch ein bisschen schlimmer, als man vielleicht denken würde. Ihr dürft dann nämlich auch nicht mehr Wikipedia zitieren oder auch nur verlinken. Und hier unten ist das, was ich gerade angeführt habe, das maschinelle Lesen von Inhalten. Also wenn ihr irgendwie einen Webcrawler habt, der muss bezahlt werden. Sprich, wenn ich automatisch auf einen Link zugreife oder irgendwie eine Webseite anfrage, dann muss ich dafür bezahlen. So, und jetzt kommt der nächste Mindfuck. Wie möchte man bitte einen normalen Leserequest, also wenn ich jetzt diese Seite hier anwähle, dafür muss ich ja offensichtlich nicht bezahlen, weil es ist ja gerade gratis. Warum soll es dann später nicht mehr gratis sein? Wie möchte man unterscheiden, ob ich das jetzt mit einem Browser mache oder ob jemand das über ein Python-Skript macht und das dann analysiert? Verratet mir das mal bitte. Wie geht das? Das ist totaler Bullshit. Sorry, aber ist so. Naja, das wäre mal das erste hier. Hier unten habe ich dann nochmal für euch einen kleinen Teil hier markiert. Man kann sein EU-Abgeordneten, das Ganze funktioniert natürlich dann auch im EU-Parlament, das heißt, dort wird darüber abgestimmt. Und zwar am 20. Juni, das heißt schon relativ bald und natürlich an einem Tag, wo dann auch Fußball-Weltmeisterschaft wahrscheinlich das eher größere Thema in den normalen Medien ist, sage ich jetzt mal. Deswegen, ja, man macht es mal wieder ganz geschickt und es gab auch schon die letzten Fußball-Weltmeisterschaften immer irgendwelche Abfuckgesetze, die da verabschiedet wurden. Könnt gerne mal nachgucken, ist tatsächlich so. Kann man sich wie ein Uhrwerk drauf verlassen. Also man kann seinen EU-Abgeordneten entweder anrufen oder man kann ihm eine E-Mail schreiben. Ihr könnt auch gerne beides tun.
Ja, das wäre so mal das erste hier. Also die Quelle fand ich irgendwie so ein bisschen am besten, weil da so alles auch so ein bisschen erklärt ist. Ich habe hier aber auch noch ein paar andere Quellen für euch. Da steht im Endeffekt nochmal dasselbe drin. Und vor allem fand ich das hier sehr, sehr interessant. Die CDU und CSU, also hier wurde auch das Ganze mit dem Axel Springer Verlag so ein bisschen aufgedröselt, was der damit zu tun hat. Der will natürlich Money, Money, Money. Was anderes wollen die eh nicht. Und interessanterweise, man kann auch ganz gerne mal beim Axel Springer Verlag nach irgendwelchen vernünftigen Quellen suchen, wird man relativ wenig finden, weil der Axel Springer Verlag da natürlich nicht ganz so gerne drüber berichtet. Dann wurden natürlich auch von CDU, CSU die EU-Abgeordneten massiv unter Druck gesetzt. Da wurde hier auch was von einem Piratenparteimitglied berichtet, und zwar ging es hier darum, wenn man nicht für das Leistungsrecht stimmt, dann verliert man seinen Posten. Danke CDU, CSU, fickt euch. Sorry, aber muss auch mal sein. Also ihr merkt, ich bin ein bisschen sauer, weil ja, man zerstört im Endeffekt das ganze Internet dadurch. Man kann doch nicht wirklich verlangen, dass man für das Teilen von Links einen Beitrag zahlt an denjenigen. Das ist quasi gratis Werbung, wenn ich einen Link teile. Sagen wir mal, ich habe 1 Million Follower auf YouTube oder Twitter oder sonst irgendwas und teile dort einen Link. Sagen wir auch nur 10.000 Leute gehen darauf. Das ist dann wirklich nur 1%. Und das sind dann 10.000 gratis Visitor für diesen Link. Das heißt, die Webseite kann 10.000 Mal Werbung schalten. Warum sollten die mir eine Linksteuer aufdrücken? Die sollten dankbar sein, dass jemand ihre Links teilt. Das ist doch was Gutes für die. Deswegen macht es doch überhaupt keinen Sinn. Wenn jemand googelt und er findet eine Webseite, dann ist die Webseite dankbar. Man möchte ja bei den Google-Ergebnissen ganz weit nach oben. Warum sollte jetzt also Google anfangen zu bezahlen, wenn sie euch einen Link hinstellen? Wirklich einfaches Teilen von Links würde danach was kosten. Das macht absolut keinen Sinn. Das Internet basiert auf dem Teilen von Links. Google müsste sterben, sage ich jetzt einfach mal, weil wenn die bezahlen dafür, dass sie euch Links zur Verfügung stellen, das Ganze ist ein mehr oder weniger kostenloser Dienst, also ihr müsst für Google nichts bezahlen, die haben keine Chance, ganz ehrlich. Also da müssten alle User permanent einen VPN benutzen, damit sie außerhalb der EU sind. Dann macht sich die EU mal wieder selber einen Beinschuss. Ja, ist leider tatsächlich so. Genau. Und was habe ich hier noch Schönes markiert? Ja, hier unten war dann so ein bisschen aufgedröselt, warum eigentlich der Axel Springer Verlag da so ein großes Interesse dran hat. Ihr könnt euch den Artikel ganz gerne mal selber durchlesen, ist sehr, sehr interessant. Was ich vor allem interessant fand, ist, die CDU, CSU und die SPD haben natürlich auch einen Koalitionsvertrag. Das ist das Ding hier. Und da steht einfach wortwörtlich drin, Upload-Filter sind nach ihren eigenen Worten, lehnen wir als unverhältnismäßig ab. Ja. Offensichtlich sind sie von dieser Meinung abgekommen und ich will gar nicht wissen, welche Lobbyisten dafür beteiligt waren. Im Endeffekt wissen wir es doch eh schon. Wollte ich nur mal so einfließen lassen. Übrigens, auch Memes sind dann wahrscheinlich ein Ding der Vergangenheit, denn ihr dürft keine Memes mehr verteilen, weil Memes oder GIFs oder alles andere ist natürlich auch urheberrechtlich geschütztes Material. Sprich, wenn ich jetzt ein Meme teile, weg. Das wird einfach, man hat tatsächlich Upload-Filter in dem Sinne getestet und diese Memes bleiben einfach in den Filtern stecken. Das heißt, ihr könnt sie gar nicht mehr teilen. Twitter muss dann sagen, sorry, ist ein Meme, kann ich nichts machen, ist nicht von dir, also ciao. Ihr könnt es gar nicht mehr teilen, ist einfach so. Okay, jetzt zu den Sachen, die ihr machen könnt. Das waren jetzt mal so meine Hassworte im Endeffekt. Also das Erste, was ihr machen könnt, ist, oder habe ich im Endeffekt schon gesagt, ihr könnt eurem Abgeordneten was schreiben. Es gibt dazu eine wunderbare Seite, savethelink.org erstmal. Das ist, ja, da könnt ihr natürlich erstmal was machen. Hier unterschreiben und so weiter und so fort. Könnt ihr machen, müsst ihr nicht machen. Achso, hier, das habe ich noch vergessen. Das sollte eigentlich hier sein. Es ist quasi ein Gesetz nach dem Motto Move fast and break things. Fand ich auch einen schönen Artikel hier. Den habe ich auch schon auf Twitter geteilt. Könnt ihr gerne mal... ich habe es auf Twitter geteilt. Versteht ihr den Witz? Ihr könnt gerne mal reinschauen. Also ich habe die Links hier natürlich auch alle in der Beschreibung drin, aber auch auf Twitter schon geteilt gewesen. Wahrscheinlich haben viele von euch den hier schon gelesen. Genau, das ist eine Art, wie ihr hier was machen könnt. Dann gibt es hier eine Petition bei change.org. Ihr könnt natürlich, ihr könnt natürlich auch eurem Abgeordneten einfach schreiben oder anrufen, habe ich auch schon gesagt. Wie gesagt, hier gibt es eine Petition, die habe ich gestern Abend unterschrieben, glaube ich. Das war dann
Da waren es irgendwie 9000. Warum hat die Seite nicht? Egal. Auf jeden Fall ist natürlich auch in der Beschreibung drin. Und es gibt sogar einen Discord-Channel, Save mein Neuland, den fand ich wunderbar. Also allein den Namen fand ich großartig. Weil einfach, ja, Internet ist Neuland und so, ne? Aber gut. Ja, also dieses Gesetz kann wirklich unser Internet, so wie es ist, zerstören. Es ist nämlich noch viel weitreichender, als manche wahrscheinlich gedacht haben, so in den ersten paar Tagen oder ersten paar Wochen, als der Gesetzesentwurf da war. Und ein paar abschließende Worte von mir. Was heißt abschließend? Ich rede eigentlich schon die ganze Zeit. Also in letzter Zeit sind wirklich verdammt viele einfach nur total gestörte Gesetze auf die Bühne gekommen. Ich weiß nicht, ob ihr es mitbekommen habt, dass in Bayern mittlerweile die Polizei einfach so in eure Wohnung eindringen darf und also nicht nur in Moment, ich hole ein bisschen weiter aus. In Bayern ist es jetzt so, dass man euch auf Verdacht hin, also man braucht keinen konkreten Tatverdacht, sondern man kann einfach sagen, ich verdächtige XY, Person XY und möchte die jetzt überwachen. Das geht jetzt in Bayern. Und für andere Bundesländer, auch Baden-Württemberg, wo ich jetzt wohne, es waren glaube ich 10 Bundesländer oder sowas, ich weiß nicht mehr genau, gibt es jetzt auch einen Gesetzesentwurf, der ist noch nicht durch, wo die Polizei das Recht bekommt, in eure Wohnung einfach einzudringen und den Bundestrojaner zu installieren, weil sie nicht mehr genug Schwachstellen haben, um ihn zum Lauf oder um ihn von fern sozusagen zu installieren. Das heißt, ihr müsst dann quasi sagen, ja klar, mach doch mal hier einen Trojaner auf mein System, habe ich kein Problem damit, ich habe ja nichts zu verbergen. Habe ich auch schon auf Twitter geteilt und ich glaube auch auf Facebook. Das sind einfach so ein paar Gesetze, die sind einfach nur, was zur Hölle reitet euch eigentlich? Auch das Datenschutzgesetz ist teilweise so dumm. Wenn ich bei meinem Friseur einen Termin mache, dann muss der mir seine komplette Datenschutzerklärung vorlesen, damit er meinen Namen aufschreiben darf. Ich meine, was ist los mit euch? Nee, Ja, diskutiert bitte in den Kommentaren darüber. Ich gehe jetzt weinen. Macht's gut. Bis dann. Ciao.